So. Zeit zu Safe-Scum. Wir müssen Leute zu Sex überzeugen. Ich glaube auch nicht, dass es funktioniert. Also, dass es darauf hinausläuft. Habe ich jetzt gar nicht gerade schon gespeichert? Ich habe in der Tat gerade gespeichert. Gut, wir haben zwar Kim dabei, aber das können wir jetzt nicht mehr ändern. So, wir ziehen mal eben unser Suggestionsequipment an, was, glaube ich, nur aus dem einen Hemd besteht. Und das war's dann auch schon wieder. Können wir Suggestion nochmal leveln? Oh ja, tatsächlich. Yes. So. Hallo, werte Frau. Be careful out there. Sea's calm as death. Ja, warte mal, ich muss hier mal kurz quicksave, sonst muss ich hier jedes Mal den weiten Weg laufen. Be careful out there. You think she really needs more of that after a man died at sea? Meinst du nicht, dass es genug davon hat? Schließlich ist er mal ertrunken. Niemals, aber was soll ich mal denn machen? What if I told you it is actually possible to go on a date sober? Das letzte Hemd. Man kann ein Date auch nüchtern haben. Ich bin ganz ohr, dass mich mit deinen absurden Ideen in Ruhe. Der Forschung ist äußerst experimentell. Vielleicht sogar gefährlich. Ich bin ganz ohr. Before recorded history, men and women were able to do simple, very primitive things together sober. Acknowledge the situation and keep it basic. Aha. Vor eines der Geschichten könnten Männer und Frauen nüchtern zusammen sehr primitiv einfache Dinge tun. Schön. Ich bin ein Säufer, ich weiß nicht, ob Ihnen das gefallen. Deshalb lade ich andere meist ein, mit mir zu saufen. I have, and I don't really. Aha, es ist mir aufgefallen, ich ehrlich gesagt, sie Now, zuhört. go for it. Mach You schon. just want to go for a walk. What kind of a monster doesn't want to go for a walk? Was für ein Walks Monster würde da are Nein innocent. sagen? Aber dieses Mal, du imitierst einen Trommelwirbel, dieses Mal dachte ich mir, ich lade sie zu einem Spaziergang ein. Just a walk? I don't know, officer. I would not have taken you for an innocent perambulator. Sie hätte nicht gedacht, dass ich ein Flaneur bin. Doch, das bin ich, darum sollten wir unbedingt Ja sagen. War das ein Ja? Machen wir unseren Spaziergang. Where would this walk take us, officer? Tja, was? Sie überlegt, während ihrem Blick eindringlich über deine rauen Züge gleitet. Wohin könnte sie das Spaziergang führen? Nothing creepy, strange, or out there. Keep it airy and simple. Ich soll es schlicht und unverfänglich halten. Es gibt einen schönen Landweg am Strand, auf dem ich gestoßen bin. Zeig's nach Nordwesten. Land's End. Officer, Der I Lieutenant thought hat we sich, had a work of our own in mind. One that results in a solved murder investigation. der Lieutenant hat sich diskret ein paar Schritte entfernt. Oh no. You, come with us. Seriously, I insist. Sie lächelt den Lieutenant an und wendet sich wieder dir zu. Verdammt! Ich hätte vielleicht doch ohnehin das anfragen sollen. You need to understand that nothing is going to happen. We're just walking. That's it. Wir gehen nur Understood? spazieren. Having the lieutenant along is a fail-safe measure against any possible funny business. Funny Business oder Fisimadenten. Kommt übrigens aus der Zeit der französischen Besatzung, wo Mütter ihren Töchtern gesagt haben, dass sie auf keinen Fall Fisimadentes machen sollen, was eigentlich eine Verballhornung von Visimadente heißt. Also besuchen Sie mein Zelt. Alles klar, dann haben wir jetzt ein Date, mehr oder weniger. Let's call it a walk. I'll join you if the ma'am insists. Der Lieutenant drückt seine Brille zurecht und wirft ihr einen unentschuldigenden Blick zu. I do, yes. Stroll on the beach sounds nice, doesn't it? All right, I'll see the kids haven't killed each other and we'll meet at Land's End in 15 minutes. Ah ja, ich gucke, ob sich Kinder nicht umgebracht haben, wir sind dann am Ende der Welt in 15 Minuten. She doesn't wait for an answer. You better get ready. Ich sollte mich lieber beeilen, weil sie nicht auf eine Antwort wartet. So, muss ich da jetzt selber hinlaufen? Ich habe keine Ahnung, wohin das führt. Was ein bisschen ärgerlich ist, dass ich dafür Suggestion leveln muss. Auf der anderen Seite ist es eigentlich auch relativ egal, was ich dafür gelevelt habe. Ich habe halt bloß das Gefühl, dass ich das Suggestionsleveln bei allen anderen Charakteren, die ich jetzt eventuell noch treffen könnte, eher nichts bringen wird. Warum kommt sogar lila Licht aus der Kirche raus? So, Land's End war da oben hier irgendwo, ne? Ach, hier, der lustige Bunker, den wir nicht aufkriegen. Ach stimmt, ich hätte auch einfach einen anderen Gedanken lernen können, ne? Das Wompi-Dompi... Na gut, das hätten wir eh nicht mehr geschafft. Achso, sie ist tatsächlich schon hier, ohne dass so viel Zeit vergangen ist. Okay, was ist das für ein The Spaziergang? woman gazes steadily at the waves. A sudden gust picks up her dark hair and lets it fall again, tousled, wild. She brushes a few stray locks from her eyes and only then spots you approaching. Ah ja, sie blickt aus dem Meer hinaus und der Wind tut Dinge. Aye, so here you are. Early in the morning and the sun is up. And not a drunk or teenager in sight.
surprised. Kein Säufer oder Jugendlicher zu sehen, das überrascht sie. Know that you're not the first guy to bring a girl to Land's End. This is what the locals call a make-out spot. That is not going to happen here today. I just want to make that clear, Dimples. Aha. Die Jugendlichen kennen das jetzt eine Knutschecke, aber das wird heute nicht passieren, sagt sie. Her thoughts are still elsewhere, with distances across the water, and with the water itself. Ihre Gedanken schweifen durch die Ferne und jenseits des Wassers und durch das Wasser selbst. Across the rusty water, that's La Delta, the financial district. In the mist-covered distance, towers rise as a rebuke to the poverty of this coast. Vielleicht war es hier ein Fehler, irgendwas wird sich anders unangenehm, ich sollte gehen. Du siehst ja an, es scheint sie zu überraschen, dass ich es geschafft habe. Drinking men aren't known for keeping their appointments. Eigentlich bin ich in Sachen Terminplanung ziemlich gut, es gehört einfach zu einem Rockstar, unpünktlich zu sein. Das würde ich mir nichts in der Welt entgehen lassen. Ich mach mal das da, auch wenn es ein bisschen sehr... The world? Those big words men like to throw around as though they had weight. Sie lacht über die großen Worte, die Männer mit sich umherwerfen, als hätten sie etwas zu bedeuten. Let's just admire this piece of the world we happen to have in front of us, eh? Sie nickt ihr zu, ein neckisches Funkeln in ihren Augen. Wie auch immer man neckische Funkel da kennt. Also sie meint, wir sollten diesen kleinen Flecken hier genießen. As she turns to face the sun, reflected in the waves, and the skyscrapers rising across the bay, you cannot help following her steady gaze. Aha. Sie wendet sich der Sonne zu und mein Blick folgt ihrem Blick. You should say something. Anything. Maybe the tequila sunset thing. Ich kann dir was erzählen, vielleicht mein Tequila Sunset Ding wie. Übrigens hat eine frühe Inkarnation meiner selbst sich Tequila Sunset genannt. Ich frage mich warum. It's a common Revacholian expression. Means drinking yourself to death. Aha. Warum wusste das keiner von den anderen Leuten, dass das eine normale Rivaschola-Ausdruck ist? So, are you going to keep the name? Ich glaube, deshalb bin ich mit Harry de Bois zufrieden. Ich heiße Harry, anderen Namen brauche ich nicht. Ich bevorzuge es, mit meinen Initialen anzureden. Das klingt konspirativ an. Nennen Sie mich HDB. Das hier ist ein neues Modell von mir. Das wird einen neuen Namen brauchen. Das ist ein neues Modell von mir. Das ist genau, das ist ein neues Modell. Can't wait to hear it. Sie nickt dir zu und dreht sich dann zum Meer, auf dessen Oberfläche die Sonne glänzt. The sun reflected in the waves and the skyscrapers rising across the bay is mesmerizing. Your mind clears for a moment as your senses take it all in. Not just the glass skyscrapers, fragile looking in the shimmering air. River Esperance flowing into the bay. Ah ja, das ist der Blick über die Bucht und mit den glasverkleideten Wolkenkratzern und dem Fluss ist relativ hypnotisierend. Isn't it strange for this all-powerful thing, the sun, to be so generous towards us? You know, the best time to go out fishing is usually towards sunset, when the water is warmer. Sind die Dialoge jetzt auch noch unterschiedlich, je nachdem zu welcher Uhrzeit man das geht, aber Punkt 7:30 Uhr macht oder? Ach ja, jemine. The sun also falls on the Capeside tenements and war-torn ruins. An old sea fortress juts out, seemingly impervious to the sheen cast over everything else, shaking you out of your reverie. Die Sonne fällt auch über die Wohngebäude am Kap und über einer alten Seefestung. Die Erkenntnis reißt mich aus meinem Tagtraum. The sun does little for the dead, and those hopelessly lost in their own minds. Die Sonne tut wenig für die Toten und jene, die geistig verwirrt Or sind. people living in desert climates with sparse vegetation and little drinking water. Und für Leute, die in Wüsten leben. Mal schön. Haben sie wohl deswegen Sonne genannt? Ich weiß, bezweifeln, dass Wüsten überhaupt so viel Sonne nicht glücklich sind. Haben sie wohl deswegen Sonne genannt? Oh, that was a bit of pride and a bit of superstition. Aha, Stolz und Aberglauben, warum sie ihr Boot benannt hat. And a bit of conceptual unity too. It being yellow and all. Konzeptionelle Einigkeit. Ich wage es zu bezweifeln, dass Wüsten über so viel Sonne nicht glücklich sind. Ja, es ist, glaube ich, unromantisch, sowas zu sagen. Du gehst nur in irgendwie The salt in the air, and the cries of the gulls and the skuas. Grit of the sand and the green glint of broken bottles. But still your gaze always returns to the dazzling streaks of light, wherever they may be reflected, their opulence. Aha. Mein Blick leitet immer wieder zu den mannigfaltigen Spiegelungen des Glases und herrlichen Überfluss. It's bringing us spring, summer. It's entirely on our side, no matter what we do or who we are, for absolutely no reason. It's unlike no other powerful being, certainly no powerful organization or government,
How can that be? Also jetzt wird's ja so ein bisschen pseudophilosophisch, also sie redet darüber, dass die Sonne ja den Frühling und den Sommer, die ganzen anderen Jahreszeiten bringt und dass sie ganz anders ist als jede andere Organisation. Die Sonne geht nicht unbedingt als Organisation durch, dafür gibt es eine Erklärung, und zwar eine politische. Das ist nämlich so, du hebst zu einen langen und leidenschaftlich politischen Tiradern. Naja, irgendwer muss ja auf unserer Seite sein. Ja, das ist, glaube ich, der positivste Gedanke von den 3 Dingern hier, oder? Irgendwer muss ja auf unserer Seite sein. I guess we wouldn't really be here if that thing wasn't on our team. Sie haben Angelhaken in den Ohren? Ja, Akzent klingt interessant. Würden Sie gerne da draußen sein fischen? Wer hat Ihre Meinung gehängt auf dem Gewissen? Du sagst was über die Sonne. Kunst der verlorene Liebe, künstlerischer Hintergrund. Here we go. 2 different approaches to cap this off with style. Es gibt 2 unterschiedliche Ansätze, die Sache stilvoll zu enden. Du starrst die Sonne an. Ja, die Sonne ist eine gewaltige 5 Milliarden Jahre alte thermonukleare Reaktion. Sie ist eine Göttin. Die Sonne hat auch einen einzigen Fehler. Sie scheint doch für unsere Feinde. Ich weiß nicht. Das war jetzt der erfolgreiche Konzeptbildungsdings. Sie scheint doch für unsere Feinde. Ja, das ist, ich glaube, das nennt ja... Wie haben die Nachtelfen im Warcraft immer gesagt, dass der Mond scheint auf die Schuldigen und Unschuldigen gleichermaßen. Ach komm, wir machen das mit der thermonuklearen Reaktion. Was wird besser? Aye. And a benevolent one. When did you last have one of those on your side? Wann hatten Sie das letzte Mal jemand auf Ihrer Seite? In meinen frühen 20ern? Das habe ich noch immer. Ich bin rechtschaffend. Als meine Liebste noch an meiner Seite war. Well, now you have that giant thing to watch over you. So, to hell with love. You know... Jetzt habe ich eine gewaltige Sonne, die mir über die Schultern schaut. Da brauche ich doch gar keine Liebe mehr für. Toll. Es ist so, the dass... wind's gonna pick up soon, and I have to go, but... Sie nimmt ihr Schwert aus der Scheide. Die Klinge reflektiert das dunkle orange Sonnenlicht. Have this. The sun's good, but it doesn't stick things. I've no use for it anymore. Sind Sie sicher, dass Sie es brauchen? Du siehst es dir an. Meinen Sie, wir können das irgendwie wiederholen? Doubt it. But thank you for the company. Sie bezweifelt es. This is as far as it goes with her. You'd need to put a year between you and your last drink for anything more. Aha, mehr passiert nicht. Ich müsste ein Jahr zwischen mir und den letzten Drink bringen, damit was passiert. Sind Sie sicher, dass Sie das Schwert nicht brauchen? No. Men around here are too drunk to pose a threat to me. Ah ja. Schade, ich hätte Sie nach Ihren Ohrenanhängern und alles fragen können, The ne? lieutenant looks at the sword with distrust in his eyes. Er mag das Schwert Do nicht. not bring it into a gunfight, he thinks. Please understand, it's merely ceremonial. Das ist nur eine Dekowaffe. Ja, vielen Dank für den Spaziergang. Farewell. Sie nickt dir zu und dreht sich zum Gehen um. Das hat gar nicht so lange gedauert, das Date. Also gut, wir haben noch nicht keine Fragen gestellt. Na gut, so viel dazu. Also, oh, jetzt. Ach, guck mal, jetzt können wir lieber nicht darüber gucken. Na gut, das war also das Date im Mondschein. Jetzt habe ich ja wirklich alles gemacht, was ich hier machen konnte. Wo ist denn hier meine lustige Jacke wieder? So, jetzt kann ich doch hier 115 mm Standardsäbel legen an, um dich selbst zu beeindrucken. So. Jetzt habe ich ein Schwert und eine Waffe. Jawohl. Ich finde, damit stehen wir ganz gut da, oder? Für die Schlachten, die da kommen mögen. Der 115 mm Standardsäbel, das ist schön. Ja, der wird uns bestimmt eine Menge Glück bringen, ich bin mir sicher. Wenn wir jetzt noch die frankonischen Reitstiefel anziehen würden, die leider schlechte Stats haben, könnte man sogar so ein richtiger Kavallerist sein, oder? Ach, schön. Jetzt noch ein Hohlbein, deine Augenklappe, du bist ein Pirat. Ach stimmt, ein Pirat könnte ich auch sein. Dadurch, dass ich ja so Vorderladerpistolen habe, würde einiges fürsprechen, ne? Also wir kriegen aus dem Date ein Schwert raus. Ah, wie schön. Kannst du noch was zu sagen zu der ganzen Geschichte? Be careful out there. Sea's calm as death. Okay, gut. Gut, dann fahren wir mal den Boot rüber. Wir wollen ja auch mal hier fertig werden, ne? Ich habe mich jetzt lange genug mit irgendwelchen anderen Sachen aufgehalten. Jetzt wird Zeit. A skiff with a small steering engine in the back floats on the calm mirror of the sea. Its 2 seats are empty. Es ist ein Zweisitz. Das ist übrigens ein Motorboot Roo A72, was ja irgendwie witzig ist, oder? Dass es Roo A72 heißt. Und das ist noch eigentlich tatsächlich noch das Originaldings ist. Weil so wie der Zustand von allen Dingen hier ist, hätte man dann rechnen können, dass sie das schon 3-mal neu gebaut hat. The boat's belly is a shiny yellow color.
industrial paint over fresh tar. You see it reflect off the water, along with the factory number, A72. 72. Und das ist gelb. SRV made. This machine represents humanitarian aid from a workers' state on the Samaran Isola. The ROO logo on the engine gives it away. That and a white 5-pointed star. Humanitäre Hilfe? Once you get in, that's it. One pull of the starter handle, and you're off into the bay. A strange trepidation comes over you. Are you sure you want to go now? Ah ja, also sobald ich am Hebel ziehe, bin ich weg. Bin ich mir sicher, ob ich das wirklich machen möchte. Have you made all the necessary preparations? Closed all your accounts? Alle Konten geschlossen? Ja. Remember what the net picker said. It's a small tank. You won't be going back and forth on this. Denk dran, was die Netzwerke sagt. Kann ich vor und zurück fahren? Das ramponierte Teil, das ist eine Roo A72. Es wird schwimmen. He's too banged up himself to talk with you. Er ist selber zu ramponiert, um über Zylinderköpfe zu reden. Können Sie sich um den Motor kümmern? Ich halte den Ghetto-Blaster. What? Was meinen Sie mit was? Wie sollen wir sonst auf den Weg zur Insel SadFM auf voller Lautstärke holen? Fine. Let's blast SadFM then. Lass es SadFM voller Lautstärke. SadFM is a radio station specializing in sad, slow rock songs. You seem to know its frequency by heart. Ich kenne die Frequenz auswendig. Da kann ich jetzt aber noch mal Fragen zum Boot stellen. Das hatte ich ja vorher nicht analysiert. Be careful out there. Okay, kann ich nicht. Na gut, dann fahren wir jetzt, dann nimmt Kim das Ruder und wir nehmen den Ghetto-Blaster. Obwohl wir eigentlich wissen, wo wir langfahren müssen, ne? Das ist eigentlich gar nicht so gut. Once you get, have you made remember what the net picker said? Auf zur Insel. It's a Es kann nur gut werden. Das ist halt wirklich die scheiß Ghetto-Blaster. Meatgrinder FM. Want to be free. Want to be free. It will last forever.
boat comes to a slow stop. The lieutenant turns the engine off. Then there's silence. Ah ja, also wir kommen langsam zum Halt und der Lieutenant macht den Motor aus. Wir sind da. Schön! Das erste Lied spielt auch wenn du nicht vorne mit dem Redo Blaster stehst, aber so ist es halt einfach besser. Ja, das ist halt doof gewesen. In the silence, a sputter of wings. A flock of quails takes off in the distance. In der Ferne führt ein Schwarm von There Wachteln. is very little wind here today. The ghost is standing still. You look at your arms, then the cliffs above you. Aha, hier herrscht heute nicht viel Wind. Der Geist steht still. Du siehst deine Arme und dann die Klippe über Let's dir. go. Gehen wir. Er flüstert. Los. Fahre hinaus zur Insel. Tja. Wäre auch cool, wenn es mehrere Songs zur Wahl gäbe. Ja, das wäre es bestimmt. So. Mehr Erkundung beim nächsten Mal.